Was viele da draußen nicht verstehen, man kann Dummheit nicht reparieren. Punkt. Und du kannst genauso wenig toxische Menschen heilen, indem du sie mehr liebst. Mehr Liebe macht aus einem Arschloch keinen besseren Partner oder Partnerin. Es macht nur dich kaputt. Und hör auf, dich ständig zu erklären. Wer dich verstehen will, versteht dich auch ohne irgendwelche PowerPoint-Präsentation. Der Tag, an dem du das alles wirklich begreifst, ist der Tag, an dem du dich endlich wieder frei fühlen wirst. Frei von Illusion, frei von Hoffnung, die dich innerlich eigentlich nur krank macht. Frei von Menschen, die dich nicht verdient haben.